Was geht ab, Freunde? Willkommen zu einem neuen Video und heute ist es der zweite Part von Date Ariana, wo wir versuchen, als Team. Es ist soweit. Es ist soweit. Es ist soweit. Der Stuhl knarcht, knarcht gar nicht. Okay, das ist sass, das ist sass, das ist sass. Auf jeden Fall, ja, wir spielen heute dieses, dieses, dieses Spiel. Ihr wart doch letztes Mal schon dabei. Wenn ihr nicht dabei wart, dann seid ihr einfach ehrenlos. Ganz einfache Sachen so. Direkt. Wenn ihr meine Videos so schaut, seid ihr ehrenlos. Auf jeden Fall, Leute, heute, heute ist es soweit. Ihr wisst genau. Wir starten einfach, okay, ihr wisst alle, wie dieses Spiel funktioniert, wo wir einfach nur versuchen, rein in die Masse. Okay, was machen wir als erstes? Natürlich. Introducen. Introducen, okay. Wir müssen uns ja erstmal vorstellen. Erstmal, hallo, mein Name ist, ja, und, und. Drip, Drip. Introduce. Okay, done. Hello, please to make your, my name is Ariana. Äh, jetzt sind wir die lustigen Bosse, okay. Also, falls ihr kennt, ja. That is very funny, okay. Read her a poem. Okay. Mach das, was ich gemacht habe. Das letzte einfach. Das da? Ja. Okay. Das ist ja jetzt, machen wir jetzt ein 2 gegen 1 oder abwechseln Sie dann? Ich dann du, ich dann du. Great, now you are making me thirsty, okay. Okay, reicht schon. Thirsty. You are quite a gentleman. Before we go on hold, ja, das brauchen wir gar nicht sagen. Ähm, jetzt. Run fingers through her hair. Okay, das machen wir auch mal. Stop touching her hair. That felt good. You know, there is lots to do here. Oh, we can go to another room. Oh. Go to another room. Äh, I need to use the bathroom. You just go here and you already have to use the bathroom. Maybe you should be more prepared. Ah, der ist es nicht. Komm, ich stehe einfach. Oh, scheiße. Digga, ich hab direkt verkacken, Mann. Digga. Ich bin's einfach nicht. Ich bin's einfach nicht. Der Albaner muss es jetzt hinbekommen, doch. Du bist letztendrum echt. Bin wieder da. Du bist letztendrum echt weit gekommen, Bro. Okay. So. Los geht's. Mit der zweiten Runde. Ja. Wir stellen uns das mal vor, ne? Ganz richtig. Stell dich doch vor. Ja. Hellali, lady. Am Start. Ja, jetzt komm. Okay. Ähm, Complimental looks. Würde ich als erstes sagen, so. Komplimente sind immer gut. Ah, thank you very much. Ja, ich hab sie schon komplementiert. Eine Poem. Kann immer, ist immer gut. Ine, mene, miste. Ja. Es klappt in der Kiste. Das hier. Ja. There is something about a martini. Ah, martini. Deswegen hat sie gesagt, dass sie durstig ist. Das ist ja ein Getrink. Getrink. There is something about a martini. A tingle remarkably pleasant. A yellow and mellow martini. I wish I had one to at present, digga. Warte, warte, warte. There is one man. Ja. Lass ihn Alban einfach ran, digga. Great, no, you are making me thirsty. Okay, okay, okay. 4200 Jahre. Was macht sie, wenn du unter 18 bist? Ja, direkt weg. Vielleicht auch nicht. Doch, natürlich. Versuch's, wenn nicht, kannst du zurückgehen. Okay, congratulations. I'm impressed. Let's spend the evening together. Run fringas. Ja, Max immer. Stop touching. Stop touching me. Stop touching me. Turn on some music. Find ich eigentlich immer gut. Or romantic. Nein, jazz. Jazz. Chess. Chess. Dip rein da. Rein in die Masse. Stop dipping. You know how to set a romantic mood. Na klar. Go to another room, würde ich sagen. Where shall we go next? Let's go dinner. Hab hunger. Hab hunger. Der hat hungrige Boss. Bro, mach mal den Discount. Nein. Mach ma. Nein. Ich verkack dann. Nein, wenn du verkackst, okay, da hast du verkackt. Aber. Dann mach ich zurück. Nein. Nein, dann nicht zurück. Aber versuch mal den Discount einfach mal. Du hättest den Discount machen. Nein, hätte ich nicht. Go to dinner. So. We're headed downtown. It's about the 10 minute drive. Okay. Take the next exit. Okay, okay. We're going to this little cafe up ahead. It is one of the classier places in Czechos. Klassier. Zeig. The chef is here excellent. Is here. Order dinner. Ich talk mal einfach zu ihr. Talken? What shall we talk about? Are you into sports? Do you enjoy? Eigentlich sports, oder? Sportskalone. Nothing to watch you mind to playing. I enjoy doing physical activities. You say nix? What sports would you like to do? Is that the secret of your trim figure? That explains the steak and... Oh mein Gott, das ist so isch. Wartet. That explains the steak and potatoes there. Ah, that's the secret of your trim figure. I don't really call it secret. I'm active. Okay. Eat dinner. Trinken. Okay. I handle like a... Ah, Charmuta, bro. Compliment. Thank you for the dinner. Pick up the check. Warte. Was heißt pick up the check? Michi, du nimmst die Rechnung. Okay, okay. Yeah, okay, okay. Thanks for dinner. Next time I'll get the check. While we're here, let's go across to the street. Let's go across the street to the club. Ah, da waren wir schon, ey. Er hatte die letzte Folge verfolgt, dann wisst ihr das. Ja, wenn ich, ist ehrenlos. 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 Okay. Ich mach das so wie vorher, Digga. Das war gut schon. Das war schon gut so. Ja? Zack. Ähm, gut. You're not drinking. I'd love another martini, though. Want another round? Ne, Digga, sonst ist sie wieder zu besoffen, man. Oh. Ask her to dance. So. Das wäre... Oh yeah, shake it, baby. Shit, shit, shake it. Keep dancing. Oh, shit, Digga. Ew, what the fuck? Ey, Bro, ich muss das irgendwie ziehen. Die Speicherkarte ist voll. What the fuck? Okay, Freunde, Aufnahme-Vakuum zu verbrauchen, weil Speicherkarte war voll, aber wir haben geklärt. Mach schnell was anderes, Digga. Eh, protect. Eh, get her away from the sky. Okay, bouncer. If you'd like, we could drive to the outskirts, find something else, du. Bro, guck mal. Ich sag nichts. Bro, weißt, was outskirts ist? Nein. Äh. Außerhalb. Ausland. Nicht Ausland, aber so. Außerhalb. Ja. Außerhalb der Stadt. Outlands. So was ist das. Das ist trap, Digga. Vielleicht will sie Outdoor. Ah. Wer weiß. Go home, Alain. Where shall we go now? Go to the convenience store, change clothes, go to the backyard. Eigentlich Hot Top? Wer jetzt schon eigentlich wild zu? Du weißt aber, was du da machen musst. Das ist eben. Ja, okay, probier das mal. Go to the backyard. Zack. Okay. Here we are in my backyard. Not much to do here in this dress. Get in the hut. Hot Top. Ah. Ah, warte. Bro. Hot Top sonst. Nein. Einmal. Mach du danach. Okay. Hot. Ich mach. Okay, mir egal. Zack. Der. Hold your breath and der. Seriously, I choose. Also erst jetzt dran. Ja. Have you ever had, äh, have you ever had sex in a Hot Top? Bro, warum steckst du so? Not, but that's always the worst. A first time. Okay. Your turn again. Truth or der. Der wieder. So. Pa. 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 Warte, warte. Was war das? Scheiße. Ich weiß es. Aber das ist gar nicht mal mehr da. Das ist gar nicht da. Das war. Ah, ich mach einfach dare here to kiss. Dare her to take her Top off. Dare her to kiss. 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 Wow, was hat viel schiefe Zähne, oder? Truth or dare. Ah, ja. Flash your ass. Weißt du, was flash your ass heißt? Nein. Zeig mir deinen Arsch. End there. To moon the moon. Flash your... Äh? Ja, bro. It's your turn to ask. I choose dare. Jetzt ist es da. Warte, was war das? Ähm. Lies vor. Ah, hier. Dare her to let you touch her breast. Zeig, ne? Ja, zeig. Boom. Yo! Ich hab's jetzt schon durchgespielt. Ich sag gar nicht. Hey, bist du fertig? Nein. Ey, bro. Aber wie soll ich denn das machen, Digga? Ich weiß nicht, wie man sagt zensiert. Egal, ich lerne das schon. Ich lerne das schon. Ähm. Maybe we should play something else. Ähm. Have some wine. Do the kisser. Ey, yo, bro. Mach dich still weg, Digga, man. Bro, what the fuck? Ich muss dich zensieren, Digga. Ey, yo, what? Ich hab's durchgespielt, Digga. Lies vor, lies vor, lies vor. I'm enjoying myself so far. I think we should just take off our clothes and enjoy the... Ach. Okay, und du bist fertig, Digga. Oh, shit. Warte, French kisser. Was ist das? Keine Ahnung. Ja, keine Ahnung. Hä, kannst du jetzt überhaupt noch verkacken? Ja, bestimmt. Mach Apo Rat. Soll ich das einfach machen oder ist noch fast? Nee, egal. Ja. Ja. Oh, Gott, Digga, du hast verkackt. Du hast verkackt. Hä? Sie sagt auf den zu weit, Digga. Ihr seid da beide in Polen, Digga. Sie sagt zu weit. Schnell weg, weil ich hab keinen Boxer anders zensieren. Bro, what the fuck, Digga. Wie kann man so? Ich dachte, die ist jetzt nicht so schlecht, Digga. Ey. Komm, Manni. Komm. Schade. Schade, schade Schokolade. Jetzt bin ich dran. Ey, ihr wisst, ich bin bekannt dafür, schnell zu verkacken. Aber egal. Ja, ich... Ja. Hallo, mein Name. Ja, komm, jetzt komm weiter. Say something smart. Okay, wir sind der funny guy, okay? Und dann read your poem, okay? There once was a man from... Du glaubst, man kann ich hier auch verkacken? Nein. Ich mach einfach das da. That's enough. Pretty poem. That's Shakespeare, right? That's enough poetry, I think. Wir sind over 18. Okay. Go to another room. Let's go to the backyard. Let's go for... Bro, du wirst so verkacken, wenn du es falsch nimmst. Backyard. I love the outdoors and it's perfect night out today. Check out the sky. Check out the sky. Check out telescope. Can I have... Ah, scheiße. This is decent reflective telescope. I have it had for years. My dad got it up for me when I was going to a... Through an... Astronomy... Astronomy phase got a bright moon tonight. Also, wir haben einen hellen Mond. Keine Ahnung. Can I have a look? Ui. Scientists now believe they know how the moon was formed. What's the current theory? Oh. Got made two great lights. Hä? Crashed into earth while it was still soft and broken. The earth and the moon formed together. The earth formed as separate planets. But the moon was caught in... This stuff. The documentary is that another planet crashed into earth while... Scheiße, digga. Done looking. Äh... Barbecue, würde ich sagen, oder? Have a nice barbecue. Okay, komm, wir machen Barbecue, okay? Dieses Mal machen wir den Swimmer. Bro, du wirst verkacken. Ich weiß ja, dass ich verkacken werde. Hör auf! Hör auf! Okay. Häh? Eat steak? Compliment her. Eating out here is fun. How about we eat... Yo! You are pretty, I can take my... Nice backyard. Okay, das da. Äh... I love the outdoors, so a big backyard is perfect for me. Drink, drink... Nein, talk to her. Bro, ihr müsst doch essen. Wie? Aber da gibt es keine Option zu essen. Na klar, darf man... Eat steak! Egal, ist mir egal. Do you like watching movies? Äh... I... What kind of movies do you like? Into dramas. Nice to hear, you have a scent... Eat steak, digga. Eat steak, komm. Ess mal was jetzt. Just right. Not too rare, not too well done. Drink, drink, drink. Nein? Du willst das verkacken? Bro, die hatten hier einen Schuck getrunken. Okay, drink ein bisschen. Thank you for dinner. I'm feeling more playful now. Go somewhere else. Go back inside. Get hot tag. Go swimming. Go swimming jetzt. Let's just drive right here. Dive. Dive. Jump in with water. Try the... Swim some more. Sometimes swimming after a meal gives me a cramp. Wow. Swim some more. So are you enjoying the swim? Let's swim some more. Want to ski? This is knack. Ah. Challenge her to race. You come. A race sounds like fun. Let's make it interesting. Race underwater holding our breath. First one to a lap underwater without taking breath once. Get ready. Los. A, B, C. Keep racing. Comets. Ah, there we are. We are even here. You look back. Ariana is swimming behind you. Finish race. Congratulations, you beat me. I... Congratulations. Also, I have... You beat me. Fair. I think I had enough swimming. Okay. That was fun. Race. Let's go out for now. Okay, come. Hot tub. Hot tub. No, not hot tub. Hot tub. No. What is that? Nuck. No. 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 You're going to lose. Bro. Make a good round. Get in the hot tub. Go back inside. Get dressed. Dance in the living room. Go to the kitchen. Go to the backyard. Go to the bedroom to get dressed. Follow her to the bedroom. Before putting on regular clothes back on. We should rinse off. I have a shower on the bathroom. You can follow me if you want. Oh, you have safe follow. Wait. Follow her in the bathroom. Huh? Hä? She said you can follow me. Follow me, follow me, follow me. I have fucked. That was with the second round. Friends. What do you say? One more round. One more round. One more round. What? Let's go. Arrivederci. Arrivederci, friends. They must have forgot I was a Crip.